Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Gothic auf Pelzig. So, jetzt kümmern wir uns mal um Mordrak, den alten Sickel. Hier könnte ich natürlich sagen, du hast ein Problem, wenn ich mich hier Torus Aufgabe widme und sage, in diesem Lager ist nicht genug Platz für uns beide. Dann gibt es aber hier ordentlich auf die Fresse Action von Anara. Dann könnte ich auch nochmal hier das etwas subtiler lösen, indem ich das hier mache. Stimmt es, dass du Kurier für die Magier bist? Und wenn es so wäre? Ich würde gern mal die Gelegenheit haben, mit den Magiern zu reden. Ich muss in die Burg. Die Kuriere der Magier haben ein Siegel, das ihnen Zutritt zur Burg erlaubt. Wenn du einer von uns wärst, könntest du so ein Siegel bekommen. Aha. Tja, zeig mir deine Ware. Kann ich jetzt auch nochmal machen? Zeig mir deine Ware. Such dir was Moment. aus. Ich glaube, das kann ich doch etwas anders lösen. Aber vorher könnte ich natürlich auch nochmal hier die Dinger mir zu eigen machen. Und kann hier nochmal ein bisschen was verkaufen. Noch für 25 hinterher. Kriege ich nämlich auch die schöne sage ich, kriege ich auch noch die schöne Tränk. Und jetzt noch für ein Erz. Ich will immer Goldmünze noch sagen. Aber natürlich für Erz. Für ein Erz gibt es noch einen Pfeil oben drauf. Dann haben wir das soweit auch. Weil andere Ware hat er jetzt nicht wirklich, die ich haben will. Dann nehmen wir das so an und zack, jetzt gehen wir mal auf, du hast ein Problem. Du hast ein Problem. Ach, und das wäre? Es gibt Leute hier, die wollen, dass du dich hier nie wieder blicken lässt. So. Dann sag doch den Leuten, sie sollen jemanden schicken, der ihren Willen auch durchsetzt. Wie kommst du darauf, dass ich das nicht tue? Weil ich denke, dass du ein schlauer Junge bist. Du wirst schnell erkennen, dass es Besseres gibt, als für Gomez zu arbeiten. Bei uns im neuen Lager können wir fähige Leute genauso gut brauchen. Und dort gibt es niemanden, der dir sagt, was du zu tun und zu lassen hast. Ja, das ist vielleicht das Hauptproblem von dem Gedöns. Erzähl mir mal was über das neue Lager. Erzähl mir was über das neue Lager. Es ist das freieste Lager in der Kolonie. Wir haben keine Erzbarone oder Gurus, die uns herumkommandieren. Wir haben eine eigene Mine. Aber das Erz, das wir dort fördern, wird nicht an den verdammten König geliefert. Sondern? Unsere Magier arbeiten an einem Ausbruchsplan. Dafür wird alles Erz gesammelt. Während Gomez und seine Leute auf der faulen Haut liegen, rackern wir uns für die Freiheit ab. So sieht's aus. Und wenn ich mich ein neues Lager anschließen mag? Und wenn ich mich dem neuen Lager anschließen wollte, könntest du mir dabei helfen. Wenn du es wirklich ernst meinst, können wir direkt losgehen. Ich kann dich zu Laris bringen. Er ist der Kopf unserer Bande. Aber wenn du lieber versuchen willst, mich aus dem Lager zu prügeln, bitte. Dann will ich dir mal sagen, lass uns zum neuen Lager gehen. Lass uns zum neuen Lager gehen. Gut. Folge mir. So. Weil so können wir das Problem etwas subtiler lösen, indem der Typ uns erstmal den Weg zum neuen Lager frei prügelt. Und dann können wir ihn immer noch erledigen, nachdem er durch die Monster auf dem Weg ordentlich geschwächt worden ist. Also ich finde es immer etwas praktischer, wenn wir uns den Weg vorher von solche Leuten wie dem hier gerade am Anfang frei machen lassen. Ich meine, später nützen uns solche Verbündete überhaupt nichts mehr, weil Mordrak ist eigentlich jetzt nicht so wirklich der stärkste Typ. Aber je stärker wir selber werden, desto mächtiger werden irgendwann auch so unser Verbündete oder halt lästiger, weil die im Vergleich zu uns dann später nichts mehr drauf haben. Nichtsdestotrotz, derzeit ist der Typ Gold wert, wenn er uns den Weg zum Lager frei macht. Weil er uns so unterstützen kann. Ich meine, ja klar, wir haben zwar Rüstung jetzt mittlerweile, aber die ist überhaupt nichts im Vergleich zu dem, was der Typ halt so trägt. Wir werden auch später feststellen, die Rüstungen, die wir so kriegen, die machen uns dann relativ gleichwertig zu den Typen. Vom Schutz her. Und was die Waffe angeht, ja klar, der Typ hat schon recht gut die Waffe. Aber ich würde sagen, die Axt, die ich derzeit schwinge, ist sogar besser. Ich glaube, seine Stachelkeule macht nur 25 Schaden und braucht auch etwas mehr Stärke. Das heißt, so die Axt, die ich derzeit trage, die ist durchaus etwas besser. So, jetzt geht es dann hier runter. Da können wir auf jeden Fall noch lang. Und gucken wir gerade mal, was hier noch so abgeht. Seraphis. Hier haben wir noch Waldbeere. Die nehmen wir auf jeden Fall auch noch mit. Ansonsten ist hier nichts mehr von Interesse. Dann können wir ihm weiter folgen, oder? Ja, hier unten ist nichts mehr. Aber da liegt was. Da liegt etwas auf dem Boden.
Das sollten wir vielleicht nochmal attackieren hier. So. So fix gehen mittlerweile Scavenger. Also ihr seht, am Anfang kann man doch relativ schnell schon was reißen. Wenn man ein entsprechendes Level hat. Ich glaube, wir sind jetzt auf Level 4, oder? Ja, genau. Level 4. Du lauft sowas. Ja, wenn die Typen, die entführen sollten, jetzt nicht gerade so dumm im Kreis rumrennen, läuft es eigentlich auch ganz gut soweit. Na, wie schaut's aus? Findest du noch den Weg oder muss man dich archiven? Oje, oje, oje. Also irgendwie scheint der 8 zu hängen. Pff, was ein dummer Hund. Gucken wir gerade mal, was ich jetzt wieder so einigermaßen kriegt hat. Aha, du hängt da jetzt fest. Ach du liebe Zeit. Ja. Okay, du bewegt er sich und du greift jetzt den Scavenger noch an. Oh, ein Goblin sogar. Okay. Der Goblin hat noch ein rostiges Schwert. Er selber hat leider nichts, was wir plündern können. Hier haben wir noch die Hütte von jemand. Da könnten wir auf jeden Fall auch nochmal hingehen. Weil der Mensch hier auch würdig Sache von Interesse ist. Kann ich jetzt gleich mal hier nochmal über den Spielstand speichern. Ein rostiges Schwert. Der scheint wohl auch hier mit Goblins gekämpft zu haben. Fleischwanzen, Ragout und Wein bedienen wir uns einmal. Eine Minecrawler-Suppe. Njam, njam, njam. Ein Knüppel. Äppele. Also der scheint wohl hier sein Lager bei Appelbäm aufgestellt zu haben. Der jagt wohl auch, wie es aussieht. Und hat hier auch die Häute zum Trocknen. Reden wir doch mal mit dem Kavalor, den kennen wir doch. Der wurde uns doch mal von Fingers erwähnt. Was machst du hier draußen? Ich bin Jäger. Ich jage vor allem Scavenger. Mhm. Woher kriege ich dann so einen Bogen? Woher bekomme ich einen Bogen? Von mir. Ich verkaufe die besten Bögen des alten Lagers. Mhm. Kannst du mir was über die Jagd beibringen? Kannst du mir was über die Jagd beibringen? Kommt drauf an. Was willst du wissen? Na, schauen wir doch mal. Schleichen können wir hier auf jeden Fall lernen. Und Bogen. Aber ich würde sagen, Schleichen ist eine saumäßig praktische Fähigkeit, die lerne ich. Ich will lernen, mich lautlos zu bewegen. Gute Entscheidung. Das ist vor allem wichtig, wenn du in Hütten eindringen willst oder dich von hinten an jemanden anschleichst. Wenn du tief nach unten gehst, hast du den Boden besser im Blick und deinen Körper besser unter Kontrolle. Aber in dieser Haltung wirst du natürlich sofort bemerkt. Also, lass dich von keinem hier beim Schleichen sehen. Beachte das, was ich dir sage und vor allem, lass dich nie erwischen. Mhm. Ja, Bogen ist sowieso etwas, ich habe nie auf Fernkampf geskillt. Deswegen lassen wir das erstmal. Zeig mir deine Ware. Glücklicherweise hat er auch nichts verlangt für sein Gedöns. Deswegen zerren wir ihm jetzt noch sein Erz ab. Schauen wir gerade mal, was der Typ da noch für Bögen überhaupt hat. Eventuell können wir uns ja trotzdem einen Bogen holen. Ich meine, wir können ja auch ungeübt mit dem Ding schießen. Ob das jetzt so sinnvoll ist, sei mal dahingestellt. Aber ich denke, das ist schon nicht verkehrt, wenn man am Anfang eventuell auch mal eine Fernkampfwaffe besitzt. Obwohl ich die eigentlich nie verwende. Aber ja, sicher ist einfach sicher. Man kann jetzt erst in der Fernkampf gehen, um gezielt ein paar Gegner herzulockern, oder Endgegner herzulockern. Und dann schauen wir mal, was passiert. Einen Dietrich nehme ich auf jeden Fall noch mit. Dann, was haben wir da noch? Kurzbogen benötigt Geschicklichkeit. Ja, das benötigt alles ein bisschen mehr Geschicklichkeit. Aber so ein stinknormaler Kurzbogen, den können wir uns auf jeden Fall noch leichter. Dazu holen wir uns noch 10 Gedöns. 10 Pfeile. Dann, holen wir mal die grobe Schwerter. Ups, die wollte ich jetzt eigentlich nicht. Hier, das ist der Wundendorn, den wollte ich jetzt nicht. So und so. Und dann schauen wir mal, was wir noch hier kriegen mit anderem Kruscht. Zum Beispiel hier die Zähne können wir noch holen. Und das hier noch. Dann können wir noch 3 Pfeile drauflegen. Und dann ist es ach soweit gut. Anna hopp. So, jetzt gucke ich doch gerade mal, wie wird dann Schleichen gemacht. Also Schleichen haben wir jetzt gelernt, ja. Aber wie wird Schleichen gemacht? Ich glaube mit der X-Taste, oder? Nee, nicht mit der X-Taste. Mit C, mit Y. Weshalb schleichst du hier rum? Mit A war das. Okay, gut. So, die Fleischwanze machen wir auch noch kaputt hier. Und so können wir auf jeden Fall wieder was nutzen von der Fleischwanze. Zack, zack. Dann, ich glaube, das waren alle Fleischwanze. Ja, dann würde ich sagen, ich speichere hier nochmal an der Stelle, weil ich mag in seine Hütte nochmal eindringen und mag mir dort seine Schätze holen. Muahahaha. Aber ich denke, Mordrak, der wartet auf uns. Der wird jetzt nicht einfach geradeaus weiterrennen. Hier haben wir erstmal noch nichts.
Und deswegen schleiche ich. In Gothic 2 ist das so witzig, da gibt es dann so einer, der synchronisiert die NSCs und die Charaktere, die der spricht, da ist dann immer, hey du, was schleichst du da rum? So richtig wie so ein Verräter. Kavalons Schlüssel, Zähne, Wolfsfell, Fackel, Bier und Dietrich. Perfekt. Also da kommen wir auch nur nachts dran. Insofern nicht schlecht, dass ich das gemacht habe. Jetzt kann ich hier schon mal rausgehen wieder. Und kann dann gleich mal den Spielstand noch nutzen, dass ich hier auf diese Mole Rats drauf gehe. Ich weiß ja nicht, ob er die Biester dort freiwillig hat oder ob die, ja, ob die sich da einfach eingeschlichen haben. Aber so neben der Hütte wollte ich nicht unbedingt solche wilde Viecher haben, die mich möglicherweise angreifen. Aber man weiß ja als nie. Vielleicht sind es ja so Hausschweine gewesen. Ja, mit Kavalons Schlüssel kommen wir jetzt auch hier rein. Da hätten wir noch einen Kurzbogen verumgekriegt. Pfeile gibt es auch noch. Ja, das wusste ich nämlich, dass der Kurzbogen da auch noch mit dabei ist. Eine Spruchrolle kriegen wir, sowie ein Bier. Was haben wir dann für Spruchrolle hier? Magie interessiert mich natürlich immer wieder. Licht, okay. Aber es sieht so aus, ja, Fackel haben wir hier noch. Es sieht wohl so aus, als würde es wirklich das alte Lager wäre. Derzeit sind die Stimme 3:1. Dass es für mich als Magier ins alte Lager geht. Mit 46 Dietriche können wir uns jetzt auch mal gönnen, dass einer abbricht. Aber die Truhe kriegen wir so weg. Hier haben wir noch ein Fell eines Schattenläufers. Unglaublich schwer Draht zu kommen, aber sehr, sehr geile Handelsware. Fackel, 2 Bier und ein Dietrich. Aber ich glaube, das Ding müssen wir tatsächlich auf Knacker. Links, rechts. Okay, das war sehr simpel. Feuerpfeil, der Zauber, kostet 1 Mana und macht 30 Feuerschade. 7 Pfeile, 62 Erz, ein grober Schwert, verwittert die Axt und Dietrich. Sehr, sehr geil. Also auf jeden Fall praktisch dem Kerl hier den Schlüssel zum Mopser. Gerade für den Anfang unglaublich gut, was man hier noch abstauben kann. Okay. Dann mag ich gerade nochmal gucken, wegen der Waffe. Hier haben wir den Bogen noch. Ja. Dann rüste ich mir jetzt auch so aus. Die Sehne legt er wie so ein Gurt um die Brust. Machen wir hier gerade wieder zu. Das soll ja nicht sofort mitkriegen, was Sache ist. Eventuell bin ich noch so fies. Bin ich so fies? Ich glaube, ich bin eventuell so fies. Und wieder Reide mit. Und leg ihm... Wo ist denn sein Schlüssel? Und leg ihm seinen Schlüssel wieder rein. So. Das hat zwar überhaupt nichts zu Hese, was im weiteren Spielverlauf hier geschieht. Aber ich bin einfach mal so gemein. Ich glaube, im richtigen Leben würde ich so machen. Ich würde plündern, würde wieder abschließen und zumachen und würde dann seinen Schlüssel wieder reinlegen in die Truhe. So, da hat der nichts gecheckt, dass ich hier dahin rumhantiert habe. Und dann würde ich sagen, wir können hier wieder speichern. Und dann geht auch die wilde Fahrt zum neuen Lager gerade wieder weiter. So, zack. Und zack. Ja, was hast du dann avisiert, mein Lieber? Ah, ein Scavenger. Okay. Das rohe Fleisch gehört mir. Und da scheint er wohl nochmal hier. Oh, der ist ungeübt in in Einhandwaffen. Sieht man dadurch, dass der Typ wie wir ganz am Anfang die Waffe mit beide Hände hält. Das heißt, der ist noch nicht mal geschult in Einhandwaffe. Sollten wir eigentlich relativ leichtes Spiel haben mit dem Kerl. Gerade mal gucken, was hier so lauert. Waren hier nicht noch Goblins drin oder war das in Gothic 2? Ah, hier sind einfach nur Mole Rats drin. Okay, die kriegen wir noch so platt. Komm schon. Zack. Jawohl, so muss das sein. So sieht es aus, wenn man sich wieder in das Kampfsystem reingegroovt hat. Und wenn man einigermaßen wieder in der Lage ist zu kämpfen. Sehr schön. Was gibt's denn hier hinten noch? Ein Nachtschatten, eine verwitterte Axt, einen Trank. Rote sind immer die ganz normale Lebensheiltränke. Und sonst gibt es hier nichts Interessantes mehr für uns. Okay. Aber Höhle, muss ich sagen, sind in Gothic eigentlich immer interessant. Weil in Höhle durchaus auch mal was Gutes drin sein kann. Eine Waldbeere.
Also ich würde sagen, Steinwurzel haben wir auch noch, sehr schön. Ich würde sagen, das Einzigste, wofür der Typ wirklich jetzt so geeignet ist, ist um uns die Goblins vom Hals zu halten, weil die können schon am Anfang etwas lästiger sein. Ich bin mir nämlich sicher, ich glaube Snapper kommen hier nicht vor, oder? Ah, ein Wolf. Ein Wolf. Lass mal doch mal kämpfen mit dem Wolf. Mordrak alias der mit dem Wolf tanzt. Okay, heilt er sich jetzt selber? Ah, stimmt. Wir hätten ja seine Tränke abgekauft, genau. Deswegen muss er sich jetzt hier seine eigene Ware reinzischen, die er sonst an uns verkauft hätte. Das heißt, der muss sich jetzt mit Bier, mit Fleischwanze, Ragout und so einem Schampel hochheilen. Okay. Ja, man sieht ja, es bringt nicht so viel, womit er sich hochheilt. Ja, das, was er da isst, bringt ein bisschen mehr. Ja, sich jetzt irgendwie zig Bierlerei zu petzen, das bringt dich jetzt auch nicht großartig weiter, Kumpel. Da wärst du nur noch schlechter Treffer. Ich finde es immer so geil, wie die mit den Knien noch vorne und noch hinne wippen, wenn die was trinken. Aber er sollte uns auch noch nicht wegsterben, bevor wir beim neuen Lager sind, sonst kriegen wir die Quest nämlich als erkannt. Deswegen speichere ich erstmal hier. Und schau mal, ob ich nicht eventuell hier das Wölfchen holen kann. Wölfchen. Ja, bleib schon stehen. Wölfchen, komm her. Mistvieh. Komm her. Na okay, die Waffe bringt uns nicht so besonders viel. Schauen wir mal, wie es so aussieht. Ja. Ich würde sagen, da stelle ich mich doch etwas besser als der Hansel. Der sich von den Wölfen total überrumpeln lässt. Wo ist er denn jetzt hingerannt, der Dappschädel? Wo steht er dann? Sehen schon gar nicht mehr. Ah, da ist er. Okay. Aidan. Oh nee, das ist doch nicht Mordrak. Das ist ein anderer Typ. Hallo? Spricht er mit mir? Nö. Hammer. Erzbrocken. Naja, mit mir spricht er ja nicht. Dann nehme ich einfach mal seine Truhe. Was haben wir dann da? Pfeil? Heilung. Benötigt Mana 10 und heilt 10 Schaden. 2 Bierler und 2 Dietricher. Der Typ, der spricht anscheinend nicht mit uns. Und wie ist es nicht? Wo ist denn jetzt Mordrak? Ah, da ist Mordrak. Okay. Heilkräuter gibt es hier auch noch. Na dann. Lead us the way. So, Höllenpilz haben wir hier auch noch. Das war jetzt aber bewusst statt Lead us the way so richtig Grotte Deutsch Englisch Lead us the way. Hier haben wir noch einen Seraphis. Oh, hier quäkelt was. Es quäkelt und motzelt. Das können ja nur Goblins sein. Oh, Waldbeeren haben wir hier noch. Ah, die haben wohl hier ihr kleines Lager errichtet. Allerdings ohne Lagerfeuer oder ähnliches. Ah ja, rostige Schwerter, die nehmen wir doch gern auf. Der Goblin ganz am Anfang bei der verlassenen Mine, der hat ja nur einen Knüppel gehabt. Die normale Goblins besitzen eigentlich dann, ja, die rostige Schwerter als Waffe. Wollten wir aber am Anfang wohl nicht machen, damit es nicht allzu hart wird. Links, Mist. Links, links, rechts. Okay. Damit kann ich leben, weil es gibt noch einen Dietrich aber drauf. Das heißt, im Endeffekt habe ich einer gewonnen. Bisschen Erz, Handvoll Pfeiler. Und ja. Perfekt. Dann hätten wir hier alles. Und weiter geht's. Weiter, weiter. Heiter, weiter. Okay, du haben wir noch hier. Komm her, du Scavenger. Komm schon. So, perfekt. Dann zerre ich mal noch euer Fleisch rein. Zack, zack, zack. Zack, zack, zack. Und zack, zack, zack. Okay, wie viel Uhr haben wir es dann gerade? 3:33 Uhr, also 3:30 in der Nacht. Ist doch ein perfekter Zeitpunkt, um jetzt hier anzukommen. Aber vorher würde ich sagen, zische ich mal noch so Minecrawlers zu Brei. Und dann geht's weiter hier. Was gurkt dann hier noch alles in der Gegend rum? Wie viel habe ich dann derzeit? Na, nach einem Lernpunkt. Ja, das ist etwas erbärmlich. Aber da haben wir noch ein paar Blutfliege, die hier rumschwirren. Das kann ich natürlich auch nicht so stehen lassen, dass hier Blutfliege sind.
Deswegen gehen wir mal da hier und gucken mal, was wir bei der Reise können an Schade. Komm her, du. Na, komm her, du. Dich mache ich fertig. Hua, hua. Sehr gut. Annie ist schon mal kaputt. Dafür gibt es ein paar Blutfliege. Flügel. Wobei, nee, die sollte ich in Ruhe lassen. Ich glaube, hier irgendwo im alten Lager kann ich auch lernen, wie man Fliegel vor allem. Blutfliege die Stachel entfernt. Ich glaube, das ist schon nicht schlecht. Okay, da sind wir jetzt beim neuen Lager. In ihrem Bretterverschlag von Thor. So, hier sind wir. Wenn du durch das Tor gehst, kommst du ins neue Lager. Sprich mit Laris. Er wird dir weiterhelfen. Hier, gib ihm das hier von mir. Es ist ein wertvoller Ring. Er ist deine Eintrittskarte zu Laris. Ohne guten Grund kommst du nicht zu ihm. Wenn ich mir so recht überlege, ich glaube, ich bleibe eine Weile hier. Ich habe fürs Erste genug verdient. Und im alten Lager wird's langsam heiß. Wenn du Lust hast, triff mich in der Kneipe. Das Haus direkt auf dem See. Mach's gut. Wir sehen uns. Okay, aber... Sorry. Ich muss vorher noch ein bisschen mit ihm kämpfen. Steck die Scha... Ey, geh weg. Sehen wir gleich schon. Ah, ein K... Lass mich in Ruhe. Ich bin gegen den Kämpfer, der hier planlos durch die Gegend flitzt. Lass mich in Ruhe. Komm her, du Säckel, dich krieg ich. Du rennst hier nicht fort. Rennst hier nicht ungestraft weg, du Hansel. Fürs alte Lager. Ja, verschwinde. So. So wird das gemacht. Stachelkeule gibt's auch für mich. Dann sein Krusch, den er noch gehabt hat. Sein Handelsware. Ja, komm. Wir nehmen seine ganze Handelsware einfach mal mit. So. So wird's gemacht. Wie viel ist dann diese Stachelkeule? Ui. Wo kommst denn du her? Blödes Vieh. Ups. Jetzt bin ich selber auch kaputt. Nee, das lief wohl nicht so gut wie erwartet. Deswegen mache ich jetzt hier nochmal eine Ladung. Und dann gehen wir nochmal zurück. So. Eigentlich habe ich ihn ja schon so dazu gebracht, dass er sich nicht mehr im alte Lager blicken lässt. So. Wenn du So, jetzt machen wir das wenn noch ich mir einmal. so recht, wenn du Lust hast. Wir sehen uns. Okay. Steck die Sch... Oh, Na, dem hast das du's aber nicht gezeigt. noch ein. das war nicht gut. Noch einmal. Noch einmal. Aber ich glaube eigentlich, dass ich den erst gar nicht mehr niederschlagen muss, sondern dass es sich damit dann wirklich erledigt hat. Trotz allem. Schauen wir mal. So, wenn du So, Lust noch Wir sehen einmal. uns. Zack. Jetzt rennt er fort wieder. Hey, bleib stehen. Bleib stehen. So. Okay, jetzt kann ich nochmal... Hey! Hey! Du dummer Hund! Beim nächsten Mal bringe ich dich um. Okay. Oh, scheiße. 165 Erz gibt's auch noch weg. Nee. Schauen wir mal. Ich gucke jetzt gerade mal, ob das ausreicht, wenn man den Typ einfach nur so zum Lager bringt. Ich denke, das müsste eigentlich ausreichen, dass er sich dann im alte Lager nicht mehr Blicke lässt. So. Dann babbeln So, nochmal. wenn du- Bla, bla, wenn- bla, wenn bla, du- bla. Wir sehen uns. So, jetzt gucken wir nochmal. Aufnahme neues Lager, Prüfung des Vertrauens, Aufgabe von Taurus. Mordrak hält sich am Südtor auf der Rückseite der Burg auf. Okay. Und wenn ich ihn so attackiere... Ach. Och, bleib doch stehen, Steck du die Arschgeig. Alter. Der hat genug. So. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Jetzt attackiert mich auch niemand mehr. Ja, früher war eh alles besser, ne? So. Jetzt gucken wir noch einmal. Alles glauben, was Prüfung, Aufgabe von Taurus. Okay, da kriegen wir auch kein neuer. Kriegen wir auch kein neues. Kein neuer Eintrag, aber. Schau jetzt mal, was die Stachelkeule wird. Ich meine, verkloppt hämmern jetzt auch nochmal. Stachelkeule. Ey! Ah. Okay, der macht uns jetzt auch nichts mehr. Na gut. Stachelkeule macht Das 25 hättest Schade du für besser nicht 11. getan. Mach, dass du wegkommst. Okay.
Gut, jetzt haben wir einen neuen Eintrag. Auftrag von Taurus. Ich habe Mordrak bewusstlos geschlagen und ihm gesagt, er soll sich nie wieder im alten Lager blicken lassen. Er hat eigentlich nur gesagt, mach, dass du wegkommst, aber egal. So. Willst du dich nochmal mit mir anlegen? An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Aber jetzt können wir nochmal mit dem Retter. Zeig mir deine Ware. Such dir was aus. Okay, wir haben noch nicht mal irgendeinen Malus, also er wird uns auch noch Zeug verkaufen. Okay, und du? Du attackierst mich auch nicht? Na, wie sieht's aus? Wie sieht's aus? Was willst du denn von mir? Wurstsuppe am liebsten. Aber, jo, lass mal's mal sein. Ende, so. Gut. Dann haben wir das ja auch nochmal gut hingekriegt. Und, oh, der hat noch die Waffe gezückt. Ich halte mich da Wie sieht's aus? Wie sieht's aus? Geht. Hab nichts mehr zu rauchen. Okay, ich habe Sumpfkraut dabei. Ich habe Sumpfkraut dabei. Willst du was? Hey Mann, verarsch mich nicht, ja? Mit sowas komme ich nicht klar. Okay, nicht mein Problem. dann steck jetzt auch wieder die scheiß Waffe weg, Mann. Okay, ich würde sagen, das war eigentlich soweit ganz gut. Ich speichere jetzt lieber noch einmal zur Sicherheit. Und Steck die scheiß Waffe! okay, gut, jetzt haben die sich wieder beruhigt. Dann würde ich doch sagen, ich mache an der Stelle jetzt hier wieder meinen Cut. Und wir sehen uns dann morgen zu Let's Play Gothic auf Pelzig, wo ich noch ein bisschen die Umgebung vom neuen Lager erkunde werde, bevor ich reingehe. Also machen's gut und bis morgen dann. Euer Yankee.